Speichern? Tununik. Oder doch? Ja, tununik, schön. Oder geizig. Jetzt, wenn ich aber da uffsaus, dann kann ich rüberschießen. Bumm, uff do. Da sitzt aber rechts einer, oder? Kann des sei? Da drin. Der liegt da drin. Und dann hat des net geschnallt. Na gut. Herr Rebell. Ausrebelliert. Alter, da drüben. Unterwegs, Captain. Brown, da bleiben. In Position. Roger. Pass auf, kommt der stählerne Adler. Jawohl. Treffer. Seh ich den? Seh ich den schön? Hier steht die andere Artillerie genau hinter dem Felsen. Ja, der Lümmel. Erledigt. Okay. Eine durchs Hirn. Scheiße. Freunde, wir scheitern. Dieser depperte MG-Schütze. Bin unterwegs. Pass auf, Mister Allen. Wie läuft denn der? Ja gut, heftig. Gehn mer obi. Ich glaab, das is eigentlich hinter de Felsen. Bei Ihnen neu formieren. Männer formieren. Wir starten den Angriff. Aber von anderen Seiten. Im Grunde brauch ich grad Sichtkontakt. Wo sucht er denn? MG-Schütze. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Buam un Madels. Angetreten zum Decken. Do rum, gell? Ich gebe Deckung. Feuerschutz. Roger. Da hinten. Da steht noch einer. Was is denn da los? Die feiern, oder wie? Oh Gott, schee. Do seh ich grad einen hinten. Bin unterwegs. Ich bin hier. Jetzt marschieren mer, wo marschieren mer do durch? Do durch. Feuerschutz. Unterwegs, Captain. So, der Big Brown. Der geht aa wieder an die Front. Den großen Knattermann. Schon unterwegs. Ich bin hier. Unterwegs, Captain. Ich bin hier. So, was sagt er denn? Da sitzen noch zwei hinten drin, schee. Das is Säcke. Wenn ich do rumlauf, oder am besten do her, damit ich die seh. Ich werde beschossen. Hey, Brownie, was macht ihr da? Danke, in Ordnung. Ziel eliminiert. Schon unterwegs, Sir. Eliminiert und ausradiert. Jetzt muss ich grad noch die Artillerie ausradieren. Ein besser Radiererkunst. Position. Bin unterwegs. In Position. Am besten sollt mi keiner mehr treffe. Scheiße. Der war net dot. Oh, Grundgütiger. Alan, trau di. Du bist der Sniper. So, is er dot oder net? Wo springt er dann? Ja gut, ich dät mal sagen, der Hampelmann liegt. Schon unterwegs. Ich bin hier. Die Artillerie, da is sie, jawohl. Pass auf. Neihalten. Verstanden, Ghost Leader. Einmal draufgepfeffert, dann hammer's. Endlich. Alter. Die Mission hat's in sich, gell? Boden, wir haben. Jawohl. Kumpel, hol mich ab. Mach heim. Der Luftraum ist sauber. Scott, Black Hawk 4 ist bereit, Sie aufzunehmen. Abholzone da drum, ja, so mal, ja. Jetzt kann ich wieder rumtigern. Komm ich da rundum? Schon, gell? Geht schon. Freunde, ab nach Hause. Ins warme Betterl. Nach dieser Schlacht. Ja, Sir. In Bewegung. Wo is er? Unterwegs, Captain. Einsteigen. Unterwegs. Mein Gott. Der Mister Brown. Der läuft vorbei, der bescheuert. Das war der Mister Allen. Mingenbillig. Bleibt die tot, oder wie? Ja, was hat er jetzt? Aha, jetzt hat er's kapiert. So, da is der zweite Komiker. Einsteigen, wir fliegen. Okay, los, los, los! Na gut, Leute, das war's mit der Mission Strongpoint.